Jede Woche entscheiden sich Menschen am Bildschirm auf dem Portal jesus.ch für den Glauben an Jesus. Wir sind begeistert, wenn wir immer wieder Berichte bekommen von Menschen, die wirklich haben einen Zugang neu gefunden zum Glauben oder das erste Mal sogar in ihrem Leben haben den Jesus entdeckt. Und das ist für uns der grosse Antrieb überhaupt, für unsere Artikel zu schreiben, gang wieder, der uns motiviert als Redaktion. Und natürlich ist das vor allem möglich auch dank eurer Unterstützung, dank dem, dass ihr hinter uns steht und immer wieder auch mit Gebet, mit finanziellen Beiträgen, da uns einfach das überhaupt ermöglicht, dass wir das machen können bei jesus.ch und bei LiveNet. Unser Ziel ist, für die nächste Zeit auch im 19. noch mehr Jesus in den Vordergrund stellen, auch die Person von Jesus. Was hat er in der Geschichte für eine Rolle gespielt? Wer ist er? Wie ist er gewesen? Was hat er für Gedanken mitgegeben, dass man noch mehr Jesus kann erleben auf dem Portal? Auch mit der Erneuerung unserer Webseite steuern wir in diese Richtung. Wir werden eine Ausgabe haben, die 50. Jesus CH Print Verteilzeitung, die stark auch einfach die Person Jesus ins Zentrum stellt. In diese Richtung wollen wir uns bewegen und wir sind so happy, dass ihr mit uns kommt, auch im 2019. Danke vielmals, dass ihr Partner und Unterstützer und Freunde von LiveNet seid.